Deutsch lernen durch Hören. Paketbote. Paul hat einen neuen Job. Er arbeitet jetzt als Paketbote bei einem großen deutschen Unternehmen. Die Arbeit ist nicht immer einfach. Um 5 Uhr morgens steht Paul auf und fährt zur Arbeit. Zuerst werden die Pakete sortiert und dann in die Autos verladen. Paul kümmert sich um den Transport und die Auslieferung. Er fährt mit dem Auto durch die Stadt und bringt die Pakete zu den Kunden. Einige Pakete sind sehr schwer. Manchmal muss Paul sie mehrere Stockwerke nach oben tragen. Sobald Paul alle Pakete ausgeliefert hat, fährt er wieder zurück in das Lager. Nach der Arbeit ist er oft sehr erschöpft. Es ist sehr anstrengend, den ganzen Tag große Pakete zu tragen. Aber es gibt auch gute Seiten an dem Job. Paul verdient nicht schlecht. Er macht mit seiner Arbeit viele Menschen glücklich. Gerade lieferte er ein kleines Paket aus. Ein junger Mann öffnet ihm die Tür. »Oh, endlich ist das Paket da. Ich habe so lange darauf gewartet. Vielen Dank«, freut er sich. Paul gibt ihm das Paket und wünscht ihm noch einen schönen Tag. Dann geht er weiter zum nächsten Kunden. Eine alte Frau gibt Paul ein Trinkgeld. Er nutzt seine Mittagspause und kauft sich von dem Geld ein kleines Eis. Nach 30 Minuten geht es weiter. Im Postauto sind noch sehr viele Pakete. Paul mag seinen Job. Er ist nicht leicht, aber sehr wichtig. Ohne Paketboten würden die Menschen nicht ihre bestellten Pakete bekommen. Außerdem bleibt er durch die Arbeit fit. Kleidercontainer. Es ist geschafft. Endlich habe ich Feierabend. Die freie Zeit möchte ich gerne nutzen. Ich habe mir vorgenommen, heute meinen Kleiderschrank auszuräumen. Dort drinnen befinden sich viele Sachen, die ich nicht mehr trage. Sie sind mir entweder zu klein oder gefallen mir nicht mehr. Deshalb möchte ich aussortieren. Das ist mehr Arbeit, als ich dachte. Ich habe viele Sachen gefunden, die ich nicht mehr anziehe. In diesem Moment kommt meine Mitbewohnerin Lisa in mein Zimmer. »Hey, was machst du denn da?« fragt sie mich. Ich habe Kleidung aussortiert, die ich nicht mehr benötige. Ich werde sie dann gleich raus in den Müll bringen. »In den Müll? Warum spendest du sie nicht?« fragt mich Lisa erstaunt. Ich verstehe nicht, was sie meint. »Sie spenden?« frage ich zurück. Lisa erklärt mir dann, dass es in Deutschland Kleidercontainer gibt. Das wusste ich noch nicht. Dort können Leute Kleidung hineinwerfen, die sie nicht mehr brauchen. Es sollten nur Sachen sein, die noch nicht kaputt sind. Die gespendeten Kleidungsstücke werden dann an Menschen verschenkt, die nicht genug Geld haben, um sich selbst Kleidung zu kaufen. Was für eine tolle Idee! Wir packen meine alten Sachen in einen Karton und fahren in die Stadt. Schnell haben wir einen Kleidercontainer gefunden. Er ist groß und orange. Ich werfe meine alte Kleidung hinein. Hoffentlich bekommt sie jemand, der sie dringend benötigt. Dann fahren wir wieder zurück nach Hause. Ich bin sehr froh, dass Lisa mir von den Kleidercontainern erzählt hat. Ich werde sie in Zukunft wieder nutzen. Eiswagen. Heute ist Donnerstag. Das ist mein liebster Tag der Woche. Warum das so ist? Weil immer donnerstags der Eiswagen durch unseren kleinen Ort fährt. Wenn er kommt, dann hört man sein Klingeln schon aus der Ferne. Die Kinder der Nachbarschaft rennen sofort nach draußen. Keiner möchte den Eiswagen verpassen. Auch ich möchte mir heute eine Kugel kaufen. Ich gehe nach draußen auf die Straße und kann den Wagen schon sehen. Er ist weiß und hat eine große Eistüte auf dem Dach. An der Seite ist er mit bunten Farben verziert. Er hält auf dem kleinen Parkplatz an. Dann klappt er das Fenster an der Seite des Eiswagens auf und fängt an zu klingeln.
So weiß jeder im Dorf, dass der Eismann gerade angekommen ist. Es bildet sich schnell eine große Schlange. Auch ich stelle mich an. Nach einer kurzen Wartezeit bin ich endlich dran. Es gibt sehr viele verschiedene Sorten zur Auswahl, zum Beispiel Zitrone, Schokolade, Erdbeere und Vanille. Ich entscheide mich für eine Kugel mit Himbeergeschmack. Der Verkäufer streut mir noch ein paar Zuckerperlen oben auf mein Eis. Wow, das sieht lecker aus. Ich bezahle schnell. Dann setze ich mich auf eine Bank in der Nähe des Eiswagens. Während ich gemütlich mein Eis esse, beobachte ich die anderen Leute in der Schlange. Es sind viele Kinder dabei, aber auch ältere Menschen. Eis isst jeder gern. Nach einigen Minuten habe ich mein Eis aufgegessen. Ich winke dem Eismann zum Abschied. Dann mache ich mich auf den Weg zurück nach Hause. Erster Schnee. Endlich ist Winter. Clara sitzt am Fenster und trinkt einen Tee. Sie sieht nach draußen. Es schneit. Es ist der erste Schnee dieses Jahres. Alles ist weiß und sieht wunderschön aus. In diesem Moment rennt Albert in das Zimmer. »Los, Clara, wir gehen nach draußen. Es schneit und wir können im Schnee spielen.« Clara nickt und zieht sich ihre Handschuhe und ihre Jacke an. Die zwei Freunde bauen einen großen Schneemann. Albert steckt 2 Steine als Augen und eine Möhre als Nase in den Kopf. Dann setzt er dem Schneemann einen Eimer auf. »Jetzt hat unser Schneemann einen schicken Hut«, sagt er und lacht. Clara geht in den Keller und holt ihren neuen Schlitten. Er ist rot und hat goldene Streifen. »Wow, der sieht schick aus«, staunt Albert. »Los, wir gehen zum Berg und fahren mit dem Schlitten«, sagt sie zu Albert und rennt los. »Das ist eine tolle Idee«, ruft er und läuft hinterher. Die beiden fahren 3 Stunden lang mit dem Schlitten. Langsam wird es dunkel. Albert und Clara sind müde und müssen sich ausruhen. Sie gehen zurück in die Wohnung und kochen einen Tee. Dann setzen sie sich an den Kamin und genießen die Wärme. Clara liest ein Buch und Albert hört Musik. Was für ein gelungener erster Wintertag. Morgen wollen sie Schlittschuhlaufen gehen. Der See ist zugefroren. Albert holt die Schlittschuhe und putzt sie. Die beiden können es kaum erwarten. Geschäftsreisen. Seit kurzem hat Roberta einen neuen Job. Sie kommt aus Spanien, aber sie studierte in Österreich. Jetzt ist sie nach München gezogen und arbeitet dort für eine Firma, die Keramik produziert. Roberta spricht viele Sprachen. Deshalb übernimmt sie die Korrespondenz mit Kunden aus anderen Ländern. Gleich nach 2 Monaten muss sie nach Frankreich fliegen. Dort besucht sie einen Kunden. Sie hat große Angst, weil es ihre erste Geschäftsreise ist und sie das Gefühl hat, dass sie noch nicht viel weiß. Trotzdem freut sich Roberta auch. Sie kann reisen und Frankreich kennenlernen. Ihre Firma bezahlt ihren Flug und bucht ihr ein sehr schönes Hotel. Sie hat ein großes Zimmer und im Hotel gibt es auch einen Pool und eine Sauna. Die Stadt, in der sie ist sehr klein. Roberta bleibt eine Woche in Frankreich. Am Anfang hat sie Angst, aber schnell wird es besser. Nach 2 Tagen versteht sie Französisch sehr gut und es gibt keine Kommunikationsprobleme mehr. Sie muss sehr viel arbeiten, aber die Arbeit macht Spaß. Ihre Kollegen sind sehr nett und sie helfen ihr, wenn sie nicht weiß, was sie tun muss. Leider hat sie aber gar keine Zeit, um in Frankreich zu reisen. Nach einer Woche fliegt sie wieder nach Hause und freut sich sehr, dass alles so gut gelaufen ist. Roberta hofft aber, dass sie nicht zu oft auf Geschäftsreise muss. Das ist sehr anstrengend. Job als Geschäftsführer. Lina hat es heute eilig. Es ist bereits kurz vor 8 Uhr.
Sie hat nur noch wenige Minuten, bis ihr neuer Job beginnt. Lina hat wirklich eine tolle Karriere hinter sich. Sie ist nun Geschäftsführer eines großen Unternehmens. Vor einigen Jahren hatte sie angefangen, in der Firma zu arbeiten. Damals war sie nur eine Sekretärin gewesen. Letzte Woche war sie endlich zur Geschäftsführerin befördert worden. Der alte Chef war in Rente gegangen. Da Lina immer so fleißig war, hatte er sie als Nachfolger vorgeschlagen. Natürlich freut sich Lina über ihre neue Stelle. Sie verdient nun deutlich mehr Geld und kümmert sich um viele wichtige Aufgaben. Sie trifft alle großen Entscheidungen im Unternehmen. Sie entscheidet, welche neuen Aufträge angenommen werden. Außerdem trifft sie sich mit den wichtigsten Kunden und führt die Gespräche mit ihnen. All das macht ihr viel Spaß. Aber nicht alles an der neuen Stelle ist besser als früher. Vorher hat sie weniger Geld verdient, aber auch die alte Arbeit hat ihr viel Spaß gemacht. Sie hatte sehr viele nette Kollegen. Ihr Büro ist nun in einem anderen Stockwerk. Dadurch sieht sie ihre Kollegen seltener als früher. Sie muss außerdem länger arbeiten und hat viel mehr Verantwortung. Der Job als Geschäftsführer ist auf jeden Fall anstrengend. Viel Gehalt ist nicht alles, was bei einem Job wichtig ist. Trotzdem freut sie sich über die neuen Herausforderungen. Mit der Zeit wird sie sich auch an ihre neue Position gewöhnen. Sie hat viel geschafft und kann stolz auf sich sein. Fernbusse. Ich bin in Graz geboren, der zweitgrößten Stadt in Österreich. Aber schon seit 2 Jahren wohne ich in Hamburg. Dort studiere ich. Diese Woche habe ich Ferien und besuche deshalb meine Familie in Graz. Normalerweise fliege ich mit dem Flugzeug, doch heute habe ich einen anderen Plan. Um 16:30 Uhr stehe ich am Busbahnhof. Meine Taschen sind voll mit Essen. Ich werde 16 Stunden im Bus sitzen und habe immer viel Hunger. Am Anfang habe ich Glück. Niemand setzt sich zu mir. Deshalb habe ich 2 Plätze ganz für mich allein. Das Internet im Bus ist stabil. Ich schaue einen Film auf Netflix und lese anschließend mein Buch. Dann setzt sich doch noch jemand zu mir. Wir reden ein bisschen miteinander. Daniel wohnt in Berlin und ist auch auf dem Weg nach München. Danach packe ich mein Essen aus. Es gibt einen leckeren Salat und viel frisch gebackenes Brot. Das Schlafen ist schwieriger als das Sitzen. Ich kann mich nicht zurücklehnen und mein Kopf fällt immer gegen die Fensterscheibe. Insgesamt schlafe ich circa 3 Stunden. Schrecklich. Als ich am nächsten Morgen in Graz ankomme, bin ich hundemüde. Ich bin mir nicht sicher, ob ich noch einmal mit dem Bus nach Hamburg oder Graz fahren werde. Fremdsprache. Ich bin ein Fremdsprachen-Junkie. Ich habe schon in der Schule 3 Fremdsprachen gelernt: Englisch, Französisch und Russisch. Diese Sprachen spreche ich auf hohem Niveau. Wenn ich jetzt in ein neues Land reise, dann lerne ich die Sprache. Naja, ich lerne ein paar Sätze und Wörter. Und manchmal auch ein bisschen mehr als nur das. Manchmal passieren mir dann lustige Situationen. In Spanien habe ich mich sehr wohl gefühlt. Einen ganzen Monat bin ich dort gewesen. Weil Französisch ähnlich ist, habe ich sehr viel verstanden und konnte auch einiges sagen. Eines Tages haben wir Butter im Supermarkt gesucht und konnten sie nicht finden. Schließlich haben wir eine Verkäuferin gefragt, doch sie konnte kein Englisch sprechen und hat uns nicht verstanden. Deshalb habe ich es mit meinen geringen Spanischkenntnissen versucht. Auf Französisch heißt Butter Beurre. Und da kam mir plötzlich das Wort Burro in den Kopf. Klingt doch logisch. Also habe ich Burro, Burro gesagt. Die Frau hat mich entsetzt angeschaut. Immer lauter habe ich das Wort gerufen. Ich habe ein Stück Brot mit der einen Hand geformt und das Streichen von Butter mit der anderen angedeutet. Letztendlich ist die Frau geflüchtet. Sie hatte Angst vor mir.
Als ich im Wörterbuch nachgeschlagen habe, habe ich herausgefunden, dass burro Esel heißt. Still und leise habe ich nach dem Wort für Butter gesucht und eine andere Angestellte um ihre Hilfe gefragt. Große Angst. Er sitzt schon den ganzen Tag in der Fahrschule, denn er macht gerade seinen Führerschein. Seit einer Woche hat er schon Theoriestunden. Heute wird er aber seine erste Praxisstunde haben. Das bedeutet, er wird das erste Mal ein Auto fahren. Sein Fahrlehrer lacht ihn aus, als Felix sagt, wie nervös er ist. Das ist ganz leicht, sagt er ihm. Er dreht nur 3 Runden auf dem Parkplatz, dann muss Felix schon auf die Straße. Er will nicht, aber er muss. Felix fährt im Kreisverkehr in die falsche Richtung, bleibt beim Zebrastreifen nicht stehen und kann bei der Ampel nicht losfahren. Er fährt schlecht mit dem Auto. Der Fahrlehrer sagt ihm, dass er noch viele Fahrstunden nehmen muss. Das macht Felix auch. Er besteht die Theorieprüfung ohne Probleme. Aber das Autofahren ist noch immer grauenhaft für ihn. Er hat immer so viel Angst, mit dem Auto zu fahren, dass er oft Fehler macht. Seine erste praktische Prüfung besteht er nicht. Er vergisst beim Überholen über die Schulter zu schauen. Erst beim 3. Mal schafft er die Prüfung. Felix hat gar keinen Fehler gemacht. Er bekommt seinen Führerschein und ist sehr stolz auf sich. Nach seiner Prüfung fährt Felix nie wieder ein Auto. Du bist so wild wie das Meer, so stürmisch wie der Wind. Du bist einfach unglaublich und manchmal wie ein Kind. Du bist wie ein Regenbogen, so facettenreich. Manchmal wie Blitz und Donner und an der Sonne gleich. Das bist du, das bist immer wieder du. Das bist du, du bist ohne Rast und Ruhe. Das bist du, hältst mein Leben so in Schwung. Das bist du, du hältst unsere Liebe jung. Du bist das Salz in meiner Suppe, die Paprika so scharf. Du bist süß wie Schokolade, manchmal bitter, manchmal zart. Du bist manchmal wie ein Kaktus, fährst deine Stacheln aus. Doch auch das lieb ich an dir, denn das macht dich eben aus. Das bist du, das bist immer wieder du. Das bist du, du bist ohne Rast und Ruhe. Das bist du, hältst mein Leben so in Schwung. Das bist du, du hältst unsere Liebe jung. Das bist du, das bist du, das bist du, das bist du, das bist du. Das bist du, das bist du, das bist du, das bist du. Nachbarschaftshilfe. Ich mag meine Nachbarn sehr. Ich wohne momentan in einem kleinen Dorf auf dem Land. Zuvor hatte ich in Berlin gelebt. Dort waren alle Menschen nur mit sich selbst beschäftigt. Niemand hat anderen bei ihren Problemen geholfen.
Hier auf dem Land ist das vollkommen anders. Wenn man Hilfe braucht, dann ist man nicht allein. Einmal ging meine Heizung kaputt. Der nette Nachbar von gegenüber kam vorbei und hat sie repariert. Das hat mir wirklich sehr geholfen. Seitdem versuche ich auch, möglichst viele Menschen zu unterstützen. Im Stockwerk über mir wohnt eine alte Frau. Dienstags geht sie immer einkaufen. Ich helfe ihr mit dem Transport ihrer Einkäufe. So muss sie die schweren Sachen nicht allein die Treppe hochtragen. Letzte Woche gab es einen starken Sturm bei uns im Dorf. Viele Bäume sind umgekippt und mehrere Häuser wurden beschädigt. Wenn jemand Hilfe bei den Reparaturen benötigte, dann konnte er sich im Rathaus melden. Viele aus dem Dorf sind bereit, bei den Arbeiten zu helfen. Mit vereinten Kräften waren die Schäden schnell beseitigt. Die umgefallenen Bäume wurden mit Kettensägen zerkleinert. Einer der Bewohner brachte seinen Traktor mit. Damit konnten die Baumstämme wegtransportiert werden. Aber es geht nicht immer nur um das Helfen. Manchmal treffen wir uns und trinken einen Kaffee oder reden über das Wochenende. Es ist toll, wenn man sich so auf seine Nachbarn verlassen kann. Ich wünschte, dass es in der Großstadt auch immer so wäre. Es sind nicht nur meine Nachbarn, sondern auch meine Freunde. Reise mit dem Kreuzfahrtschiff. Ich habe einfach keine gute Idee, sagt Alex. Mir fällt auch nichts ein, sagt Anna. Die beiden wollen zusammen in den Urlaub fahren, aber sie finden kein gutes Ziel. In den Bergen waren sie schon. Das Meer kennen Alex und Anna auch bereits. Wohin können sie fahren? Da hat Anna eine Idee. Wir können eine Reise mit dem Kreuzfahrtschiff machen, ruft sie. Das ist eine tolle Idee, antwortet Alex. Ein Kreuzfahrtschiff ist ein sehr großes Boot. Man kann damit die ganze Welt erkunden. Die Gäste wohnen und schlafen auf dem Boot. Es gibt dort auch Restaurants und Geschäfte. Außerdem findet man auf dem Schiff viele Freizeitangebote. Es hat sogar einen Tennisplatz und ein Schwimmbad. Alex und Anna buchen eine Reise mit dem Schiff. Sie starten in Hamburg. Von dort aus fahren sie zuerst nach Spanien. Das Reisen mit dem Schiff ist wirklich spannend. Man sieht viele neue Orte. In Spanien erkunden Alex und Anna Bilbao. Die Stadt ist wunderschön. Wow, sieht das toll aus. Ich mache gleich ein paar Erinnerungsfotos, sagt Anna. Alex nickt. Auch ihm gefällt die Stadt sehr gut. Sie verbringen den ganzen Tag in Bilbao. Alex kauft sich eine neue Sonnenbrille. Anna findet in einem kleinen Laden einen schicken Bikini. Am Abend gehen die beiden zurück auf das Schiff. Sie sind müde vom vielen Herumlaufen und müssen sich ausruhen. Schon morgen werden sie weiterfahren. Das nächste Ziel ist die Karibik. Alex und Anna können es kaum erwarten. Die Reise mit dem Kreuzfahrtschiff war eine gute Idee. Verkehrsunfall. Alfred ist spät dran. Sein Wecker hat nicht geklingelt und deshalb hat er verschlafen. Dabei ist heute ein wichtiger Tag. Heute beginnt sein neuer Job in einem großen Unternehmen. Er darf auf keinen Fall zu spät zur Arbeit kommen. Alfred rennt ins Bad und putzt seine Zähne. Dann zieht er sein Hemd an. Er packt seinen Rucksack und rennt aus dem Haus. Noch kann er es rechtzeitig schaffen. Alfred besitzt kein Auto. Stattdessen fährt er immer mit dem Fahrrad. Er ist sehr gestresst, deshalb achtet er nicht auf den Verkehr. Dann passiert es. Alfred übersieht eine rote Ampel und fährt über die Kreuzung. Es gibt einen lauten Knall. Ein Auto kam aus der Seitenstraße und konnte nicht rechtzeitig bremsen. Alfred fällt zu Boden. Der Fahrer des Autos steigt erschrocken aus und läuft zu ihm hin. »Ist alles in Ordnung?« fragt er besorgt. Dann ruft er einen Krankenwagen. Alfred wird ins Krankenhaus gefahren. Der Arzt untersucht Alfred. Ihm geht es gut. Er hatte seinen Helm auf, deswegen hat er sich nicht schwer verletzt.
Zur Sicherheit macht der Arzt noch eine Röntgenaufnahme, aber der Arm ist nicht gebrochen. Alfred darf das Krankenhaus wieder verlassen. Eigentlich sollte er sich jetzt etwas ausruhen, doch Alfred möchte noch in der Firma vorbeischauen. Für den Weg dorthin nimmt er jedoch lieber den Bus. Als er im Unternehmen ankommt, fragen sofort alle Mitarbeiter, wie es ihm geht. Alfred lacht. Das ist doch nur ein kleiner Kratzer. Das ist gerade noch mal gut gegangen. Nächstes Mal passt er besser auf. Das Weihnachtsfest. Endlich ist es Weihnachten. Amy wartet immer monatelang auf diesen Tag. Ihre Familie schmückt schon fleißig das Haus mit Lichterketten. Bevor die Gäste kommen, muss Amy noch viele Dinge erledigen. Sie muss beim Kochen und beim Schmücken helfen. Außerdem möchte sie sich für das Fest schick machen. Zuerst bereiten ihr Vater und sie das Essen vor. Da ihre Verwandten viele Leckereien mitbringen, müssen sie nur das Hauptgericht zubereiten. Dieses Jahr gibt es Kartoffelsalat und Hähnchen. Nach dem Kochen ist die Küche immer dreckig. Deshalb müssen sie putzen, damit alles wieder sauber wird. Während ihr Papa noch alles sauber macht, deckt sie den Tisch. Besteck, hübsche Servietten und Kerzen dürfen nicht fehlen. Nun hilft sie ihrer Mutter beim Schmücken. Sie liebt den Duft von Kerzen, deshalb stellt sie überall welche hin. Außerdem findet sie Girlanden sehr schön. Sie haben sogar welche in weihnachtlichen Farben. Amy hängt sie überall auf, im Wohnzimmer, im Essbereich und natürlich in ihrem Schlafzimmer. Die Gäste kommen bald, deshalb machen sie sich jetzt alle schick für das Fest. Ihr Vater zieht einen schwarzen Anzug an. Ihre Mutter trägt ein rotes Kleid und sie trägt ihren Lieblingspullover. Auf dem Pullover ist ein Weihnachtsmann drauf. Es klingelt an der Tür. Die Gäste sind endlich da. Alle Familienmitglieder haben große Geschenke dabei. Nun liegen unter dem Tannenbaum unzählige Geschenke. Amy ist sehr aufgeregt und freut sich, ihre Geschenke auszupacken. Alle Gäste haben Spaß und amüsieren sich. Amy bekommt viele Komplimente für ihren Pullover. Die Gäste loben auch ihre Eltern, die sich viel Mühe für das Essen gegeben haben. Jeder hat etwas zu essen dabei. Salate, Getränke und Süßigkeiten. Auf dem Esstisch stehen verschiedene Gerichte und Amy möchte alles probieren. Während die Erwachsenen über verschiedene Themen sprechen, wartet sie darauf, bis sie die Geschenke auspacken dürfen. Die Erwachsenen sind endlich mit Essen fertig. Das bedeutet, sie dürfen die Geschenke auspacken. Amy ist gespannt, was der Weihnachtsmann ihr gebracht hat. Alle packen nach der Reihe ihre Geschenke aus. Jetzt ist sie dran mit Auspacken. Ein Schlitten! Sie hat einen neuen Schlitten. Das ist so aufregend. Im Garten liegt Schnee. Dann kann sie mit den anderen Kindern mit ihrem Schlitten spielen. Dieses Jahr feiern sie ein tolles Weihnachtsfest. Die peinliche Stille. Ich liebe Wörter. Ich habe sicher schon 2000 Bücher in meinem Leben gelesen. Außerdem habe ich schon selbst Bücher geschrieben und sie auch verkauft. Ich liebe also das geschriebene Wort, aber das Gesprochene ist manchmal sehr schwierig für mich. Wenn ich auf einem Date bin, ist es besonders schlimm. Dann sitze ich mit dem Mann an einem Tisch und weiß oft nicht, was ich sagen soll. Und er auch nicht. Vor jedem ersten Date habe ich Angst vor dieser peinlichen Stille. Heute habe ich sie auch. Um 18 Uhr treffe ich mich mit Johannes zum Abendessen. Davor schminke ich mich und ziehe mir einen Rock an. Auch er hat sich schön gemacht und sofort beginnt der Smalltalk. Schließlich kommt der Moment der peinlichen Stille. Wir wissen beide nicht, was wir sagen sollen. Plötzlich fällt mir der Löffel mit der Suppe aus der Hand und ich bin von oben bis unten voll. Johannes lacht laut und ich stimme mit ein. Das Eis ist gebrochen. Während des ganzen Abendessens kommt es zu keiner peinlichen Stille mehr. Danach gehen wir spazieren. Zuerst reden wir über Gott und die Welt.
Doch dann werden wir leise und sagen nichts mehr. Aber es ist keine peinliche Stille. Ich genieße die Stille mit ihm zusammen. Es ist wunderschön. Kleinanzeige. Gestern ging mein Schreibtisch kaputt. Ich legte ein dickes Buch drauf und bumm, alles fiel auf den Boden. Deshalb brauche ich dringend einen Schreibtisch. Ich lerne oft und viel. In meinem Bett oder in der Küche kann ich mich aber nicht konzentrieren. Mein großes Problem ist aber, ich habe kein Geld. Ich bin Studentin und verdiene nur wenig Geld im Monat. Meine Freunde erzählen mir, dass ich bei den Kleinanzeigen nachschauen soll. Dort verkaufen viele Menschen aus Deutschland ihre alten Möbel. Früher gab es nur in Zeitungen Anzeigen. Heute geht das einfacher und schneller. Es gibt viele Internetplattformen, auf die jeder Annoncen stellen kann. Schnell finde ich 3 Schreibtische, die unter 50 € kosten. Ich schreibe die Besitzer an, aber niemand antwortet mir. Das ist normal, erklärt mir meine Freundin Lisa. Die 4. Person antwortet mir endlich. Der Schreibtisch ist leider schon verkauft. Mist, ich hasse die Kleinanzeigen. Doch plötzlich taucht eine Anzeige auf. Der Schreibtisch sieht nicht nur fast wie neu aus, sondern ist auch noch hübsch. Du kannst ihn heute Abend abholen. Hier ist meine Adresse, schreibt der Verkäufer und ich bin glücklich. Ich mag die Kleinanzeigen doch. Kölner Dom. Rahim wohnt in Bonn. Die Stadt hat ungefähr 320.000 Einwohner und liegt ganz in der Nähe der Großstadt Köln. Einmal in der Woche fährt Rahim nach Köln und jedes Mal geht er zum Kölner Dom. Er ist beeindruckt von ihm. Die Stadt Köln ist schön, aber der Dom ist unglaublich. Er ist 157 Meter hoch. Wenn man davor steht, wirkt er sehr beeindruckend. Aber der Dom ist auch die dritthöchste Kirche der Welt. Rahim liebt die vielen Details. Die Bögen sind groß und schwungvoll. Er mag aber auch die kleinen Figuren, die viele Details haben. 1248 begann der Bau des Doms. Sie brauchten 632 Jahre bis 1880, um ihn fertigzustellen. Damals war er das höchste Gebäude der Welt. Heute würde der Bau des Doms ungefähr 10 Milliarden € kosten. Einmal im Monat geht Rahim auf die Spitze des Doms. Das kostet 6 €, aber das ist es wert. Der Ausblick von oben ist unglaublich. Man sieht über die ganze Stadt und noch viel weiter. Wenn er oben ist Rahim glücklich. Der Wind weht durch seine Haare und er fühlt sich frei. Der Kölner Dom ist für ihn der schönste Ort auf der Welt. Mit Liebe gemacht. Obwohl ich schon erwachsen bin, esse ich gerne bei meiner Mutter. Ich besuche sie sehr oft. Meine Mutter ist die beste Köchin der Welt. Mit ihrem Talent könnte sie eine professionelle und berühmte Köchin werden, aber stattdessen wurde sie Lehrerin. In ihrer Freizeit kocht und probiert sie neue Rezepte aus. Meine Mutter erfindet sogar neue Rezepte. Sie schreibt diese auf und veröffentlicht sie im Internet. Viele Leute verfolgen die Beiträge, die meine Mutter postet. In ihren Beiträgen findet man viele neue Tipps und Tricks, um großartige Gerichte zu kochen. Heute bin ich zum Mittagessen eingeladen. Meine Mutter meinte, ich soll pünktlich um 14 Uhr bei ihr sein. Ich habe den ganzen Tag noch nichts gegessen, weil meine Arbeit mich stresst. Ich bin eine Anwältin und muss sehr viel erledigen. Vor lauter Arbeit habe ich tatsächlich vergessen, etwas zu essen. Glücklicherweise kocht meine Mutter etwas Leckeres. Ich bin mit dem Auto unterwegs und komme endlich bei ihr an. Als ich aus dem Auto aussteige, rieche ich das Essen schon. Ich bin sehr gespannt, was es zum Essen gibt. Meine Mutter hat wohl mein Auto gehört, denn sie öffnet bereits die Tür.
Wir begrüßen uns lächelnd und umarmen uns, als hätten wir uns seit Jahren nicht mehr gesehen. Meine Mutter und ich haben ein sehr gutes Verhältnis. Ich betrachte sie als meine beste Freundin. Wir reisen manchmal zusammen. Ab und zu gehen wir in die Stadt und reden über verschiedene Themen. Ich begleite meine Mutter in ihre Wohnung rein. Sie zeigt mir die frisch zubereiteten Ofenkartoffeln, das Gemüse und das Hähnchen. Das Essen sieht super aus. Ich nehme mir einen Teller und bediene mich reichlich. Meine Mutter legt sich ebenfalls Essen auf ihren Teller. Wir setzen uns an den Tisch und beißen in das köstliche Essen hinein. »Warum ist dein Essen nur so lecker, Mama?« frage ich neugierig. »Ganz einfach, weil es mit Liebe gemacht ist«, antwortet meine Mutter lächelnd. Tandem. Chris ist glücklich. Seit einem Jahr lernt er Spanisch und er will die Sprache sehr gut können. Heute trifft er sich mit Juan. Er kommt aus Kolumbien und Spanisch ist seine Muttersprache. Juan lernt gerade Deutsch, da kann ihm Chris sehr gut helfen, immerhin ist er Deutscher. Auf Facebook haben sich die beiden in einer Tandem-Gruppe kennengelernt. Dort kann man Menschen suchen, mit denen man Sprachen lernen kann. Tandem ist ein besonderes Konzept. Chris lernt Spanisch mit einem Muttersprachler und Juan lernt Deutsch mit einem Muttersprachler. Sie treffen sich in einer Kneipe und wollen ein Bier trinken. Die erste halbe Stunde reden sie auf Deutsch. Chris fühlt sich schlecht, denn Juans Deutsch ist schon sehr gut. Sie reden fast normal miteinander. Schließlich sprechen sie auf Spanisch weiter. Am Anfang hat Chris ein wenig Angst, doch schon bald geht das Reden gut. Nach 10 Minuten hat er schon ein paar neue Wörter gelernt und auch verwendet. Die 2 Männer haben sehr viel Spaß. Am Ende bedanken sie sich beieinander. »Wann treffen wir uns das nächste Mal zum Tandem?« fragt Juan Chris. Er freut sich, dass Juan auch etwas gelernt hat. »Nächste Woche?« Mit Juans Hilfe wird Chris sicher schnell sehr gut Spanisch sprechen. Plötzlich ist Anna von einem lauten Knall aufgewacht. Sie hat auf die Uhr geschaut. Es war 2:44 Uhr in der Früh. Verwirrt ist sie aufgestanden und in den Flur gegangen. Uwe hat auf dem Boden gesessen und war betrunken. »Ist alles okay bei dir?« hat Anna gefragt. Er nickte. »Ich bin umgefallen«, lallte Uwe. »Das tut mir erst morgen weh.« Genervt ist Anna zurück in ihr Bett gegangen. Sie musste morgens um 6 aufstehen, damit sie lernen konnte. Am nächsten Morgen ist sie um 9 Uhr in die Küche gegangen, um sich ein Frühstück zu machen. Die Küche war ein riesiges Chaos. Alles war schmutzig. Anna hat eine halbe Stunde geputzt, bis alles sauber war. Eigentlich sollte sie doch lernen. Nach und nach sind am Nachmittag ihre WG-Kollegen wieder nach Hause gekommen und ständig war einer laut. Anna war so gestresst. Sie ist aus ihrem Zimmer gegangen und hat sich bei Uwe und Marcel beschwert, dass sie leiser sein sollen. Sofort war es still im Haus und Anna war glücklich. Am Abend hat es leise an ihrer Tür geklopft. »Wir haben etwas für dich«, sagten Clara und ihre Mitbewohner. Uwe hat ein Tablett mit Abendessen und einer Tafel Schokolade getragen. »Du darfst nicht das Essen vergessen«, sagte er. Anna hat ihren Stress vergessen und sich wie ein kleines Kind gefreut. »Ihr seid genial«, hat sie gerufen und die besten Mitbewohner der Welt umarmt. Es vergehen Stunden, Tage und Nächte. Ich starre aufs Telefon. Wann rufst du endlich an? Endlich ein Klingelton. Bist du dran? Ich höre nur einen Atem, doch ich spüre, das bist du.
es kaum erwarten, deine Stimme zu hören und du. Bitte sag doch nur ein Wort, nimm den Druck von meiner Seele, sag, dass du am anderen Ende bist, ich mich nicht mehr länger quäle. Ich sende dir meine Gedanken, hast du mich nicht vermisst? Unser Streit war unnötig, den man besser schnell vergisst. Es waren nur Kleinigkeiten, heute sehe ich es ein. Doch du fehlst mir so und ich fühle mich so allein. Bitte sag doch nur ein Wort, nimm den Druck von meiner Seele, sag, dass du am anderen Ende bist, ich mich nicht mehr länger quäle. Hallo, hallo, bist du noch dran? Sag doch ein Wort, ich glaub fest daran, dass es einen Weg gibt für uns zwei und unsere Liebe ist noch nicht vorbei. Bitte sag doch nur ein Wort, nimm den Druck von meiner Seele, sag, dass du am anderen Ende bist, ich mich nicht mehr länger quäle. Bitte sag doch nur ein Wort, nimm den Druck von meiner Seele, sag, dass du am anderen Ende bist und ich mich nicht mehr länger quäle, mich nicht mehr länger quäle. Hallo, hallo, bist du noch dran? Melde dich doch. Hallo, hallo, ruf doch noch mal an. Liebe auf den ersten Blick. Marie ist ein kleines Mädchen, das noch in den Kindergarten geht. Sie liebt es, vor dem Schlafen eine Geschichte zu hören. Sie hat sehr viele Märchenbücher. Zum Geburtstag hat sie ein neues Buch bekommen. Vor dem Schlafen liest Maries Mutter ihr ein paar Seiten vor. In dem Buch geht es um zwei Menschen, die sich ineinander verlieben. Es handelt sich um Liebe auf den ersten Blick. Marie ist neugierig und fragt ihre Mutter, was genau das nun bedeutet. Ihre Mutter überlegt kurz und fängt an zu erklären. Liebe auf den ersten Blick bedeutet, dass sich zwei Menschen ineinander verlieben, ohne vorher miteinander geredet zu haben. Marie fragt sich, wie man sich verliebt, ohne die Person zu kennen. Sie fragt, ob ihre Mutter und ihr Vater sich auf den ersten Blick verliebten. Daraufhin erzählt die Mutter die Geschichte, wie Maries Eltern sich kennenlernten. Dein Vater und ich lernten uns in der Schule kennen. Zuerst kannte ich ihn nicht. Er hatte nicht viele Freunde und ich habe ihn nie in der Pause gesehen. Eines Tages war ein Mädchen sehr gemein zu mir. Sie hat mein Kleid mit Schlamm dreckig gemacht. Alle haben mich ausgelacht, außer dein Vater. Er kam zu mir und hat mir geholfen, mein Kleid wieder sauber zu machen. Ab diesem Moment waren wir Freunde. Und als wir älter wurden, verliebten wir uns ineinander. Marie stellt fest, bei ihren Eltern handelt es sich nicht um Liebe auf den ersten Blick. Ihre Mutter erklärt, wir waren zu jung, um uns sofort ineinander zu verlieben, aber ich wusste schon immer, dass er sehr wichtig für mich ist. Während Marie sich in die Arme ihrer Mutter legt, liest sie ihrer Tochter weiter aus dem Buch vor. Liebe auf den ersten Blick passiert nur in Kinderbüchern, denkt sich Marie. Liebesschlösser.
Alex und Rebecca sind seit einem Jahr zusammen und haben eine romantische Idee. Um 19 Uhr treffen sie sich in einem feinen Restaurant. Es gibt eine Vorspeise, eine Hauptspeise und sogar noch ein Dessert. Das Essen ist lecker und anschließend sind sie sehr satt. Doch jetzt kommt erst der romantische Teil des Abends. Hand in Hand spazieren sie durch die Stadt und freuen sich über die weihnachtliche Dekoration. Alex und Rebecca machen sich auf den Weg zu einer Brücke. Dort wollen sie ein Liebesschloss aufhängen. Auf der Brücke hängen schon sehr viele Liebesschlösser. Ihr Schloss haben sie selbst bunt angemalt. Darauf steht Alex plus Rebecca und seit 2.12.2019. Als sie bei der Brücke ankommen, wollen sie den perfekten Platz finden, direkt in der Mitte. Plötzlich entdeckt Rebecca ein Problem. Der Schlüssel ist spurlos verschwunden. Das Schloss ist aber schon zu und sie können ohne Schlüssel nicht aufmachen. Wie sollen sie es dann aufhängen? Unmöglich. Alex ist gestresst und ärgert sich. Er hatte den Schlüssel eingesteckt. Wo hat er ihn nur hingegeben? Dann fängt Rebecca zu lachen an. Ist doch egal, sagt sie ihm und gibt ihm einen Kuss auf die Wange. Seitdem liegt das Liebesschloss als Dekoration in ihrer Wohnung. Nebenjob. Hauptberuflich bin ich Lehrer an einer Grundschule. Ich unterrichte das Fach Deutsch. Mein Vollzeitjob besteht darin, jungen Schülern das Lesen und Schreiben beizubringen. Mir machen das Unterrichten und die Arbeit mit den Kindern sehr viel Spaß. Da ich gerne eine große Reise machen möchte, muss ich viel Geld sparen. Allerdings verdiene ich als Grundschullehrer zu wenig. Deshalb suche ich mir einen Nebenjob. Bei einem Nebenjob verdient man nicht so viel wie bei einem Hauptberuf, allerdings kann ich so genug Geld für die Reise sparen. Außerdem arbeitet man bei einem Nebenjob nur ein paar Tage in der Woche. Ich frage meine Freunde, ob sie eine Idee haben, wo ich noch arbeiten könnte. Eine Freundin von mir schlägt vor, ich könnte Nachhilfe geben. Ein Freund von mir meint, ich könnte als Babysitter arbeiten. Sind das gute Nebenjobs? Ich suche im Internet und finde viele Angebote und Vorschläge. Man kann überall etwas Geld dazu verdienen. Da ich schon in der Schule mit Kindern arbeite, möchte ich nicht Nachhilfe geben oder Babysitter sein. Stattdessen kann ich etwas Neues ausprobieren. Ich kann in einem Laden arbeiten. Ich habe noch nie in einem Geschäft gearbeitet. In der Nähe von meiner Wohnung braucht ein Laden neue Mitarbeiter. Das ist eine perfekte Gelegenheit. Ich gehe in den Laden, um zu fragen, wie viel Geld ich bekomme und ob ich dort arbeiten darf. Mit diesem Nebenjob kann ich 450 € im Monat verdienen und muss nur 3-mal die Woche im Laden arbeiten. Ich arbeite an der Kasse und verkaufe den Kunden die Produkte. Das ist eine interessante Abwechslung zu meinem Hauptberuf. Ich lerne hier neue Dinge und rede mit vielen Menschen. Mir macht mein neuer Nebenjob viel Spaß. Wenn ich fleißig arbeite und viel spare, dann kann ich mir die Reise leisten. Nordsee. Ich arbeite sehr viel und daher brauche ich eine Pause. Es ist Zeit für einen Urlaub. Es ist schon lange her, dass ich Urlaub gemacht und mich entspannt habe. Wo könnte ich hinreisen? Ich möchte nicht lange fahren oder sehr viel Geld ausgeben. Ich wohne in Berlin, deshalb suche ich mir einen Ort in Deutschland aus. Ich schaue mir die Deutschlandkarte an und überlege, wo ich hinfahre. Ich denke, Nordsee ist eine gute Idee. Ich möchte meine Zeit am Strand genießen und dabei frischen Fisch essen. Endlich kann ich wieder meine Sommersachen tragen, meine Sonnenbrille, bequeme Shorts und mein buntes T-Shirt. Die Reise dauert ungefähr 4 Stunden mit dem Auto. Jetzt, da ich weiß, wohin ich fahren möchte, suche ich im Internet nach günstigen Hotelpreisen. An der Nordsee kann man einen schönen Urlaub machen und sich erholen. Ich freue mich auf den Strand, das Meer und das leckere Essen.
Ich habe ein Hotel gefunden, das einen Pool hat, Frühstück anbietet und nicht zu teuer ist. Das ist super. Ich miete mir ein Zimmer und dann mache ich meinen Laptop aus. Jetzt muss ich nur noch meinen Koffer packen. Ich darf meine Schwimmhose nicht vergessen. Sonnencreme und mein Lieblingsbuch nehme ich auch mit. Falls ich während der Fahrt Hunger bekomme, esse ich das Brot, das ich mir mache, und das Obst, das ich für die Reise einpacke. Die Fahrt ist anstrengend, deshalb mache ich eine Pause. Ich steige aus dem Auto aus und esse mein belegtes Brot. Mit neuer Energie steige ich wieder in das Auto und fahre weiter. Nach den 4 Stunden komme ich an meinem Ziel an. Das Hotel ist sehr schön. Zuerst bringe ich meinen Koffer in mein Zimmer und ziehe mir frische Kleidung an. Es ist draußen noch hell, also gehe ich raus und schaue mir die Umgebung an. Die frische Luft und das warme Wetter tut mir gut. Die Nordsee ist ein sehr schönes Gebiet und der perfekte Ort für Entspannung. Schimpfwörter. Ella ist sauer. Schon wieder hat Lukas sie im Unterricht geärgert. Schlagen darf sie ihn nicht. Aber was soll sie jetzt machen? Ella sagt, hör auf, du Arschloch. Lukas schaut sie überrascht an. Aber auch die Lehrerin hat das gehört. Sie möchte mit Lukas und Ella nach dem Unterricht sprechen. Nach der Stunde gehen die beiden zur Lehrerin. Sie erklärt ihnen, dass man niemanden ärgert. Und auch, dass man keine Schimpfwörter sagen darf. Schimpfwörter sind Wörter, die andere als etwas Schlechtes bezeichnen und werden als Beschimpfung benutzt. Schimpfwörter werden am häufigsten verwendet, wenn sich Menschen streiten. Denn Schimpfwörter können auch wehtun, ohne zu schlagen. Deshalb will man seinen Ärger so zeigen. Aber dafür können Menschen 1 Jahr ins Gefängnis kommen. Trotzdem werden Schimpfwörter in Deutschland von fast jedem gesagt, sogar von Kindern wie Ella. Die meisten Menschen würden deshalb nie zur Polizei gehen. Das erklärt die Lehrerin den Kindern. Ella bekommt in der Schule eine Strafe dafür, dass sie Arschloch gesagt hat. Auch Lukas bekommt eine Strafe, weil er Ella geärgert hat. Die beiden sind wieder Freunde. Ella weiß jetzt, dass man Schimpfwörter nicht sagen darf. Stadtfest. In Olpe ist Miriam aufgewachsen. Dort findet wie jedes Jahr das große Stadtfest statt. Überall stehen Blumen und Stände, die Essen anbieten. Es gibt Langos, ein großes Weißbrot mit Knoblauch, Pommes und verschiedene Würste mit Brötchen. Manchmal auch Kartoffelsalat, Krautsalat oder Suppen. Neben den besten Obstsäften aus der Region gibt es auch überall Alkohol zu trinken. Bier und Wein von den Bauern aus der Nähe. Es riecht nach Fett und Alkohol. Und Miriam liebt es. Schon als kleines Kind liebte sie das Stadtfest. Es dauert eine ganze Woche und findet am Ende des Sommers statt. Heute ist es sehr warm, am ersten Tag des Fests. Miriam spaziert allein über den Hauptplatz. Die Menschen lachen und sind glücklich. Ihr Freund Achim kommt auch zum Fest. Sie beide gehen am See entlang spazieren. Wir müssen zum Riesenrad, sagt Miriam und Achim stimmt zu. Es steht direkt am See. Sie zahlen 4 € und drehen ein paar Runden im großen Rad. Man sieht über die ganze Innenstadt. Es duftet nach Blumen und sieht wunderschön aus. Achim sagt, komm, wir gehen zum Handwerkermarkt, als sie aussteigen. Miriams Eltern haben dort einen Stand. Sie arbeiten gerne mit Holz und die ganze Stadt kann dort ihre Schnitzereien kaufen. Es gibt noch viele andere Sachen auf dem Markt zu sehen. Schöne Dekoration für innen und außen, aber auch selbstgemachte Teller und Tassen oder Lampen. Am liebsten würde Miriam alles kaufen. Ihre Eltern haben gute Laune und zusammen mit Achim bringt sie ihnen ein Glas Most. Langsam geht die Sonne unter und Achim und Miriam machen sich auf den Weg, um ihre anderen Freunde zu treffen. Lukas, Lene und Juri sind aufgeregt. Das wird das coolste Konzert des Jahres. Zusammen gehen sie auf den Hauptplatz.
Dort ist die große Bühne schon aufgebaut. Miriam isst im Stehen noch ein großes Langos, während der Platz immer voller und voller wird. Endlich kommt die Band auf die Bühne. Es sind die berühmtesten Musiker der Stadt. Sie spielen rockige Songs, die jeder liebt. Zusammen mit ihren Freunden tanzt Miriam die nächsten 2 Stunden. Am Ende ist sie hundemüde, aber glücklich. Studentenleben. Veronika und Joachim sind Mitbewohner. Beide studieren seit 3 Jahren Chemie. Sie haben sich im ersten Semester kennengelernt. Joachim schreibt gerade seine Bachelorarbeit. Veronika braucht noch länger, bis sie damit anfangen kann, weil sie ein ganz anderes Leben leben. Joachim ist auf der Uni sehr fleißig. Er hat jedes Semester viele Prüfungen gemacht und war deshalb schnell. Er hat Glück, denn seine Eltern geben ihm Geld. Deshalb muss er nicht arbeiten gehen. Am Freitag und Samstag geht er meistens feiern, manchmal auch unter der Woche. Aber wenn Joachim lernen muss, dann lernt er viel und ist fleißig. Veronika bekommt kein Geld von ihren Eltern. Deshalb geht sie 2 oder 3 Tage in der Woche arbeiten. Sie hat nicht nur weniger Zeit als Joachim, um zu lernen, sondern auch oft weniger Lust. Sie ist müde von der Arbeit und der Uni. Manchmal darf man auch nicht den Spaß vergessen. Veronika geht zwar selten auf Partys, aber sie macht gerne Ausflüge mit ihren Freunden. Dann fährt sie ein Wochenende auf die Alm oder eine Woche nach Italien. Sie liebt das Reisen. Das Studentenleben kann bei jedem anders aussehen. Manche sind faul und tun wenig, andere haben so viel zu tun, dass sie überhaupt keine Zeit für Partys haben. Traummann. Anna ist mit ihrem Freund schon sehr lange zusammen. Sie haben sich vor vielen Jahren kennengelernt und wollen nun heiraten. Anna ist sehr glücklich. Endlich heiratet sie ihren Traummann. Sie planen eine große Hochzeit am Strand. Alle Freunde und die ganze Familie sind eingeladen. Marlene ist Annas beste Freundin und sie freut sich sehr für das glückliche Paar. Sie hilft Anna, ein schönes Hochzeitskleid auszusuchen. Zusammen planen sie die Gästeliste und das Menü. Allerdings fragt sie sich, wie man seinen Traumpartner findet. Sie fragt Anna nach einem Rat. Marlene möchte auch ihren Traummann finden und heiraten. Sie träumt schon lange davon, einen Mann kennenzulernen, der sie glücklich macht. Marlene möchte Blumen geschenkt bekommen und auf spannende Dates gehen. Anna erklärt ihr, dass es lange dauern kann, seinen Traumpartner zu finden. Das macht Marlene traurig. Alle ihre Freundinnen haben ihren Traummann gefunden, nur sie trifft ihre große Liebe nicht. Anna gibt ihr den Rat, sich auf ihre Karriere zu konzentrieren. Sie denkt, wenn man sich auf seine beruflichen Ziele konzentriert, dann kommt der richtige Mann von allein. Marlene ist skeptisch. Ist das wirklich so einfach? Marlene folgt dem Rat ihrer besten Freundin. Sie arbeitet in einem Büro in der Stadt. Marlene wollte schon immer ein größeres Büro und interessantere Aufgaben bekommen. Deshalb konzentriert sie sich nun auf das Erreichen ihrer beruflichen Ziele. Sie arbeitet mehr und bekommt als Belohnung ein besseres Büro. Marlene fühlt sich motiviert und glücklich. Wenn sie weiter so fleißig arbeitet, kann sie viel Geld verdienen. Außerdem hat sie einen neuen Arbeitskollegen, der ihr bei den Aufgaben helfen soll. Marlene bekommt viele neue Aufgaben und braucht deshalb Hilfe. Während Anna weiter ihre Hochzeit plant, verliebt sich Marlene in ihren neuen Arbeitskollegen. Er ist freundlich und schlau. Die beiden arbeiten sehr viel zusammen. Manchmal fährt er sie sogar nach Hause, damit sie nicht laufen muss. Hat Marlene endlich ihren Traummann gefunden? Deutsch lernen durch Hören.